Hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Painting-Tutorial. Wie immer einen großen Dank an Warlord Games Germany und an Vallejo für die Unterstützung dieses Videos. In diesem Video bemale ich den Plastikbausatz vom M10 Wolverine von Bolt Action. Dabei zeige ich euch, wie man die neuen Vallejo Weathering-Effekte benutzen kann, um realistische Ergebnisse zu erreichen. Hier die Liste der Vallejo Farben und Vallejo Weathering Effekte, die ich in diesem Video verwendet habe. Zunächst schaffe ich eine monochrome Farbmodulation, auf die später die grüne Basisschicht aufgetragen wird. Der monochrome Untergrund intensiviert die Sättigung des Grüns und erzeugt einen weichen Übergang von den hellen zu den dunklen Bereichen. Damit die Bereiche modellklar definiert werden, verwende ich ein Stück Pappe, mit dem ich bestimmte Stellen abdecken kann. Dort, wo ich die Pappe ansetze, entsteht die hellste Kante. Als Basisgrün verwende ich Vallejo US Dark Green. Dieses wurde im Verhältnis 40% Farbe, 60% Thinner verdünnt. Das Grün soll zwar decken, aber nicht die monochrome Modulation zerstören. Hier ist es besser, mehrere dünne Schichten aufzutragen. Über das getrocknete US Dark Green sprühe ich stark verdünntes Brown Violet. Da die gradientellen Übergänge etwas verloren gegangen sind, helle ich die Panzerplatten mit einem 1:1 Mix aus Brown Violet und Bone White wieder auf. Die hellsten Punkte in der Farbmodulation setze ich mit einem 1:3 Mix aus Brown Violet und Bone White. Wie in meinen anderen Videos bemalte ich die Werkzeuge und Ersatzketten mit einem Mix aus Black und Natural Steel. Die Holzgriffe wurden mit Flat Brown bemalt. Ferner habe ich die Decals aufgeklebt und das Modell mit Vallejo Gloss Varnish aus der Sprühdose versiegelt. Auch diese Technik taucht immer wieder in meinen Videos auf. Das Modell wird mit einem passenden Enamel Wash getuscht und mit einem sauberen Tuch und etwas White Spirit werden die Panzerplatten gereinigt. Abgesplitterte Farbe imitiere ich mit Vallejo Black, einem feinen Pinsel und einem Schwämmchen.
Nach diesem Arbeitsschritt kommen wir zu einem sehr interessanten Teil, dem Weathering. Bisher habe ich überwiegend AK Interactive Weathering Effekte verwendet. Nun hat aber vor kurzem Vallejo eine komplett neue Palette von Weathering-Effekten auf den Markt gebracht. Nach einigen Experimenten habe ich für mich die optimalen Einsatzmöglichkeiten entdeckt. Entscheidender Vorteil der neuen Vallejo-Palette: Alle Effekte sind auf Acrylbasis. Das heißt, die lassen sich mit Wasser verdünnen, mischen und reinigen. Vor allem sind die Weathering-Effekte geruchlos. Nach längerem Arbeiten mit Enamel-Farben bzw. Effekten und White Spirit habe ich häufig Kopfschmerzen bekommen und musste mein Arbeitszimmer ständig lüften. Der Aspekt, dass Acrylfarben ungiftig und wesentlich umweltfreundlicher sind, sollte auch erwähnt werden. Die Sigmat-Effekte sind dickflüssig und stark texturiert. Sie eignen sich sehr gut zum Darstellen von starken Ansammlungen von Dreck oder Erde. Ich trage einen Mix aus Brown Matte und European Matte zwischen die Laufräder und Ketten auf. Die Splash Matte Effekte gibt es in den gleichen Farbtönen wie die Thick Matte Effekte. Splash Matte ist dünnflüssig, sehr leicht texturiert und teilweise semitransparent. Mit dieser Effektreihe kann man sehr gut Dreckspritzer imitieren. Die Spritzer werden sehr realistisch, weil man mit dem Luftdruck der Airbrush arbeitet. Ich gebe immer wieder kurze Luftstöße durch den Pinsel mit dem Splash Matte. Wie der Name schon sagt, ist Rust Texture eine Rosttextur. Nach dem Trocknen ist diese sehr matt und hat eine gleichmäßige, sehr feine Körnung. Diesen Effekt fand ich sehr interessant, denn man kann ihn sehr vielseitig einsetzen. Ich hoffe, dass in der Zukunft Vallejo diesen Effekt in weiteren Farbtönen rausbringt. Da ich die Dreckspritzer intensiver haben wollte, wiederholte ich die Technik mit der Airbrush und dem Pinsel und spritzte dezent Brown Splash Matte. Nachdem die Weathering-Effekte einige Stunden durchgetrocknet sind, überziehe ich das Modell mit Mattlack. Mud and Grass ist ein weiterer Effekt, der mir sehr gefallen hat. Es ist ein Dreck-Gras-Gemisch, welches in Kombination mit Thick Matte sehr realistische Ergebnisse erzielt.
Um die Tankdeckel male ich Schlieren mit Fuel Stains. Dieser Effekt aus der Engine-Reihe ist glänzend, deshalb eignet es sich, diesen nach dem Lackieren aufzutragen. Um den Turm imitiere ich mit Oil Stains ausgelaufenes Öl. Auch Oil Stains ist ein glänzender Weathering-Effekt. Und hier das fertige Modell. Vielen Dank fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal.